ausgeschieden drüben im Streckenabschnitt 1. Arturo Rosario. Hängt im dritten Gang fest. Fourth. Ist jetzt Fünfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Sechster. Down. Hängt im dritten Gang fest. Marlboro DRS. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Scuderia Ferrari. Steht an der Box bereit. Green. Ist jetzt Zweiter, direkt vor dir. Du bist jetzt Dritter. etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Emerson Fittipaldi. Ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Go!